Es ist für immer. Auch mehr als zwei Jahre nach der Trennung von Helene Fischer, 36, kann Florian Silbereisen, 39, sie einfach nicht vergessen. Jetzt macht er seiner Ex auch noch ein süßes Liebesgeständnis, sie ist und bleibt seine Königin. 10 Jahre lang waren sie das Traumpaar der Schlagerwelt. Flori ließ sich als Liebesbeweis sogar Helenes Gesicht auf den Oberarm tätowieren. Nach dem Beziehungsaus fragte sich alle Welt, was er nun mit dem Tattoo machen würde. Vielleicht ein sogenanntes Cover-up, also ein neues Tattoo, das das alte überdeckt. Doch Florian denkt gar nicht daran. Ich bin Schlager und ich habe eben die Schlagerkönigin da drauf. Das ist doch wunderbar, erklärte er jetzt in einem Interview laut Schöne Woche. Das weiß jeder, dass ich mit dieser Frau 10 tolle Jahre hatte. Die beiden betonen ja auch immer wieder, dass sie sich seit der Trennung noch gut verstehen. Ob Flori wohl die leise Hoffnung hat, dass seine Helene irgendwann zu ihm zurückkehren wird? Vielleicht lässt er darum das Tattoo auf seinem Arm, so wie es ist. Zu wünschen wäre es ihm, denn seit 3 Jahren ist der Moderator in keiner Beziehung mehr. Den Grund dafür gesteht er ebenfalls in einem Interview: Ich bin so schüchtern. Ich bin es nicht mehr gewohnt, dass ich mich ausziehe. Vielleicht weiß er aber auch, dass das Tattoo von Helene eine neue Partnerin abschrecken könnte. Denn zeigt es doch, für Florian wird Helene immer die Königin seines Herzens sein.